op Maria Himmelfahrt begréessen Jiech vun der Giichter Klaus, iwwer dro vun Heit Thomas. Et singt eng Ad-hoc-Choralschola ënner der Direktion vum Claude Wagner. Organist ass den Jos Majerus. Hier spielt als Entrée Ave Maria de Lourdes vum Albert Leblanc. Wir sangen de gregorianische Proprium vun Maria Himmelfahrt, Choralmesse cum Jubilo, an als Schlusslied Maria aufgenommen ist, Gotteslob Nummer 522. Den Organist spielt als Sorti Fuga in C vum Bach. Masket gehalen vum Herr Luc Schreiner, Pastor an der Poin, Region Echter nach St. Willibrucht. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Der Herr sei mit euch. Schön,
da dir haut all mat uns sieht. Mit de Corona-Mesuren all Plätzen hei an der Klaus, die da do sieht, an dir auch hanat all Zochte von Empfangsgeräter, an e besonnesche Welcome irsch leif eler a Krankleid, doheim an den Heimer an de Spideler. Ein extra groß auch un uns Bauern, die lo matten Traktoren am Mähdreschen drummen, für möglichst viel vom Cashnuts ranzukriegen, ihret Nies soll renen. Das Wasser govet mei wie genug an der letzter Zeit. Von Überschwemmungen an ihrem eklig fiesem Geruch von Fichtigkeit, von faulem, von Bulli Klärern Lehrer Masut, hu mir hei an der Gegend nur es voll. Du hast es gut, dat haut etwas ernst, das uns nur es ködelt, a schwet, dat Kameran an Mikroen, den Duft hei bannen, von Döll, Bohnekreitsche, Kamillen, Schafsgerbe, wo Kreider a Blumen aus dem Wisch net überdrohen können. Der Geruch verredet, hau das Marie Himmelfahrt leif Frawischder. Zwar gimmer hei ob der Gichter Klaus, recht nächste Sonntag mit der Prozession, ma elodes Woch halen wir uns Mutter Gottes Woch, a feiern Haut, Titelfest oder mir einfach ausgedrückt, den Namenstag von dieser Wallfahrtskirche, eben Maria Himmelfahrt. A wei Maria lost mir unsere Lo mit allen Erfahrungen von den lechten Dich a Wochen, mit der Verzweiflung, der Müdigkeit, der Flamme und der Angst, mit immer auch mit Sünd a Schuld, lo vom Herrgott singem Erbarmen reich beschenken losen. Gott, erbarme sich unser, er nehme von uns Sünde und Schuld und führe uns zum ewigen Leben. Gloria in excelsis Deo. Oh
Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, du hast die selige Jungfrau Maria, die uns Christus geboren hat, vor aller Sünde bewahrt und sie mit Leib und Seele zur Herrlichkeit des Himmels erhoben. Gib, dass wir auf dieses Zeichen der Hoffnung und des Trostes schauen und auf dem Weg bleiben, der hinführt zu deiner Herrlichkeit. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Schwestern und Brüder, Christus ist von den Toten auferweckt worden als der Erste der Entschlafenen. Da nämlich durch einen Menschen der Tod gekommen ist, kommt durch einen Menschen auch die Auferstehung der Toten. Denn wie in Adam alle sterben, so werden in Christus alle lebendig gemacht werden. Es gibt aber eine bestimmte Reihenfolge. Erster ist Christus, dann folgen, wenn Christus kommt, alle, die zu ihm gehören. Danach kommt das Ende, wenn er jede Macht, Gewalt und Kraft entmachtet hat und seine Herrschaft Gott, dem Vater, übergibt. Denn er muss herrschen, bis Gott ihm alle Feinde unter seine Füße gelegt hat. Der letzte Feind, der entmachtet wird, ist der Tod. Denn alles hat er seinen Füßen unterworfen. Wort des lebendigen Gottes. Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. In jenen Tagen machte sich Maria auf den Weg und eilte in eine Stadt im Bergland von Judäa. Sie ging in das Haus des Zacharias und begrüßte Elisabeth. Als Elisabeth den Gruß Marias hörte,
hüpfte das Kind in ihrem Leib. Da wurde Elisabeth vom Heiligen Geist erfüllt und rief mit lauter Stimme: Gesegnet bist du mehr als alle anderen Frauen, und gesegnet ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Wer bin ich, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt? In dem Augenblick, als ich deinen Gruß hörte, hüpfte das Kind vor Freude in meinem Leib. Selig ist die, die geglaubt hat, dass sich erfüllt, was der Herr ihr sagen ließ. Da sagte Maria: Meine Seele preist die Größe des Herrn, und mein Geist jubelt über Gott, meinen Retter. Denn auf die Niedrigkeit seiner Magd hat er geschaut. Siehe, von nun an preisen mich selig alle Geschlechter. Denn der Mächtige hat Großes an mir getan, und sein Name ist heilig. Er erbarmt sich von Geschlecht zu Geschlecht über alle, die ihn fürchten. Er vollbringt mit seinem Arm machtvolle Taten. Er zerstreut, die im Herzen voll Hochmut sind. Er stürzt die Mächtigen vom Thron und erhöht die Niedrigen. Die Hungernden beschenkt er mit seinen Gaben und lässt die Reichen leer ausgehen. Er nimmt sich seines Knechtes Israel an und denkt an sein Erbarmen, das er unseren Vätern verheißen hat, Abraham und seine Nachkommen auf ewig. Und Maria blieb etwa 3 Monate bei Elisabeth. Dann kehrte sie nach Hause zurück. Verbum Domini. Liebe Schwestern und Brüder, 200 Jahre sind es hier, dass hier gestorben ist, der Napoleon. An ihm verdanken wir, dass das Fest von Haut nach so groß gefeiert wird. Weil aus einem Konkordat von 1801 hat hier viel andere religiöse Feste aufgeschafft, aber den 15. August als Staatsfeiertag beibehalten. Wie war gerade der 15. August? Und nee, nicht aus religiösen Gründen, so fromm war hier nicht, und noch eigentlich kein Marie-Fan. Der 15. August war sein Geburtstag. Und damit französischen Nationalfeiertag, mit Paraden, Aussprachen, Te Deum und so weiter. En plus hat hier einen regelrechten Saint-Napoleon erfunden, den er sich als Namenspatron gegeben hat, er lädt dem sein Fest auch op den 15. August, la Saint-Napoleon. Also Geburtstag und Namenstag vom Kaiser, vom Staatschef. Selbichte Kalendertag war auch den Konkordat selber, das heißt die groß und umfassende Konvention zwischen Staat und Kirche als Befriedung no den Turbulenzen von der Französischen Revolution unterschrieben gehen. Auch das sollte all Jahr kommemoriert gehen. Zum Empire von Napoleon hat auch Lützeburg als Departement des Forêts gehört. So ist der 15. August als geschichtsträchtige Feiertag entstanden, aber bei uns erhalten blieben bis heute. Man das Fest heisst haut just nach nur seiner ursprünglich christlicher Sinngebung Marie Himmelfahrt oder Leifra-Wöschtag, wobei die genannten historischen Aspekte an den Hintergrund treten. Das weist, wie Evenementer nach einer einer mit Dimension können durchschwingen lassen und auf einem übergeordneten Register erklingen. Die entstehungsgeschichtliche Bedeutung wird erhöht durch die Transzendent, die mir glewig vorholen bei allem, was geschieht. Der 15. August also vom Selbstverständnis hier rein religiös a christlich fest.
oder eben nimmen weltlich gesehen, wann es ob wirklich fällt, ein sympathische freien Tag, Matzen am Augustmond, Höchstpunkt vom Congé kollektiv. Leifren bei Eis an einer Wärts geht 15. August an der Kirchen de Krautwüsch gesehnt. Mit Kreider, Blumen a Friechten aus Gerd a Felder. Da erinnert eis und Wursen a Reifen an der Natur. Und dabei besonders und eis Aufhängigkeit von der Natur. Wir selber bringen vieles fertig, aber nicht alles. Spätst als Hilflosigkeit beim Coronavirus oder für und Flutkatastrophen wie das Lächt, mischt als das nach ein Kehr deutlich. Was wir für als Liebe brauchen, und noch kriegen, verdanken wir letztlich anderen. Als gläubig Menschen so wir auch nach engem anderen mit großem A. Dafür sollte 15. August ein Tag von Dankbarkeit sein für alles, was wir empfangen, und was Natur uns zur Verfügung stellt. Es sollte ein Tag sein vom Respekt für der Natur, die Gott uns anvertraut hat, für das wir sie achten, pflegen und nicht kaputt machen. Und Maria, Mam von Gott, die Jesus auf die Welt gesandt hat, geht dabei zur Ikon, zum Sinnbild von dieser gottgewollter Fruchtbarkeit, wie sie sich an der rein natürlicher Fruchtbarkeit von unseren Felder und Gärten ausdrückt. Eng Fruchtbarkeit, die auch über sich herausweist, ob eng einer heer an endgültig Fruchtbarkeit. Weil das Fest von Haut seht eis, neicht von dem, wat ma schaffen, as verlor. Alles dreht sich Friechten, alles geht geborgen. Neicht und dem Menschlichen und dem, wat ma erlieft, a bewirkt tun, oder auch nimme positiv gedurcht oder ugedurcht tun, geht vom Winde verweht. Alles geht demol definitiv heimgefauert. Und so wie Mensch Maria Ziel ukom as, so werden noch mehr Enkeier ganz ukommen, mit all dem, was als Mensch sind, als engem Kehr, als enge Grundlehren, an als enger Grundausrichtung ausmischt. Mit dem, wo wir gelitten haben, an dem, wo wir Fried hatten, mit diesen menschlichen Relationen, und mit dem, was wir erschafft und bewirkt haben. Neicht geht verloren. Neicht war im Sus, alles wird Bestand, und bleibt für die Ewigkeit. Das Fest von Haut, Leifren, riecht als Blick auf die sogenannten Lächtfrohen. Wir haben als Christen eng Hoffnung, die geht über die klare Grenze von dieser Existenz heraus. Am Korintherbrief schreibt den Heilige Paulus über den Tod, die soll von der Auferstehung überwonnen gehen. Der letzte Feind, der entmachtet wird, ist der Tod. Das ist der einzige Bibelvers, den es bis an die 7 Bände von der Romanserie Harry Potter gepackt wird und dort dran abgeholt gehen ist. Der letzte Feind, der entmachtet wird, ist der Tod. Das ist der Spruch Grabstein vom Harry Potter singen Älteren James an Lily. Lily, dem Harry sing Mam, als im Liewe kom, weil sie sich schützend über das Könnchen Harry gebickt hat, an het vier deitlichen Zauberstrahl vom niederträchtigen Lord Voldemort bewahrt hat. Diesen Liebesakt von der Mam geht Triebfeder an den Schlüssel von der ganzen Harry Potter Saga. Lebt von der Mam Lily wird den Harry auch nach ihrem Tod immer retten. Ein wunderschönes Bild für Maria Himmelfahrt. Lebt von der Mam, die am Himmel ist und interveniert, wer durch Eis immer nicht schützen, auch für definitiven Tod, dem letzten Feind. Weil der letzte Feind, der entmachtet wird, ist der Tod. Mutter Gottes tritt dafür an. Das wird gesagt, Leben, dabei geht es just Stirben an alles, was damit zusammenhängt. Eigentlich ist das aber der Konträr. Glauben zelebriert Leben, nicht den Tod. Das Leben in Fülle nennt das sich ein biblischer Spruch. Das überscheinend, grenzenlos Leben, aus einem überreichen Moos an Überfluss. Die menschliche Existenz, von der wir träumen, aber wo nur wir verlängern. Und da sind ohne Einschränkung, aber Beschneidungen,
ganz opgeholl an opgehowen am Zustand, wo permanentem Wohlbefannen an harmonischem Glück, auch nach als Himmel bezeichnet. Aber weit über alles irdisch Erfahrungen an Erweidungen herausgeht. Die Fest Maria Himmelfahrt weist op den Endzustand hin, den noch eis emol soll geschenkt gehen, an nur dem eis Haut ausstrecken. Auch dofir as Maria mat Leib a Seel an den Himmel opgeholl, Vierbild an Modell. Sie huet de Pad getrüppelt. Wir brauchen hier nimmen not zu goen op de Wehr vom Liewen, da münden se an dat ewigt Liewen. Gerade so verweist auch die jetzig Rekolt, was sich an der sommerlicher Rekoltzeit am Querschnatz, an demnächst bei der Weil lies, verweist op die ewig Ernte. Auch dafür steht de Kraut wösch, wo Leifra wösch da. Schein, dass man Matzen am Sommer diesen Ausblick, des Perspektiv an als endgültig Zukunft heran wohe können. Dat erlaubt als ganz außer der Reihe eng Zocht zweet Ostern zu feiern. Umso mehr auch das Jahr Ostre selber, wenn die Corona-Mesuren nicht ganz restriktiv gefeiert gekonnt. Maria Himmelfahrt, Ostern am Sommer. Lief alle gut. Die alte Legende von ihrer Himmelfahrt erzählt, dass nom Tod von Maria den Apostel Thomas war, den es nicht geleben konnte, an den der Leichnam gesehen wollte, so wie demals nur der Auferstehung von Jesus. Wie aber die Apostel Lut von der Mutter Gottes opnahm, war daran nicht der Leichnam von Maria, mehr duftig Blumen, Rosen. Den Tod hat das schrecklich verloren. Der letzte Feind als wirklich entmurcht, aber besiegt gehen. Bei ihrem Tod verschwindet das Deichtert, das Traurigkeit, die Angst, die Hoffnungslosigkeit, die Frohen, die Verzweiflung. All das geht beim Tod von Maria nicht mehr. Sie führt an die Herrlichkeit, wo ihre Jung sie schon erwähnt. Da geht es nach just Himmelfahrt, Maria Himmelfahrt. Liebe Brüder und Schwestern, viel glewig Leid bierden alldachten, gegrüßet seist du Maria. Wir wollen daran anstimmen. Maria, du Owen bei ihrem Jung ukom, get ugeruf Hülf an den dunkelsten Stunden vom Leben, als Vierbild am Glauben und als Fürsprecherin. Das soll auch der Fall sein, wenn wir einmal durch die Engheit vom Tod müssen gehen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. An der Lust malo de wëch sehnen ech invitieren alle Guten die Leute, die wëch matbrucht tun, an de Grab zu holen, as iedereen auch opzustoen fir des Gebiet. Der Name des Herrn sei gepriesen. Lasset uns beten, Herr unser Gott. Du hast Maria über alle Geschöpfe erhoben und sie in den Himmel aufgenommen. An ihrem Fest danken wir dir für alle Wunder deiner Schöpfung. Durch die Heilkräuter und Blumen schenkst du uns Gesundheit und Freude. Segne diese Kräuter und Blumen. Sie erinnern uns an deine Herrlichkeit und an den Reichtum deines Lebens. Schenke uns auf die Fürsprache Mariens dein Heil. Lass uns zusammen mit ihr zur ewigen Gemeinschaft mit dir gelangen und dereinst einstimmen in das Lob der ganzen Schöpfung, die dich preist durch deinen Sohn Jesus Christus in alle Ewigkeit. Und da lust mal lo, eise Glaube bekennen, lust mal soen, ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen.
barmherzig gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. All die Ulayes, die mir haut matt bringen, all die Ulayes, die dir leif leid hannert, ehren Empfangsgeräte, wo du auch immer sie tut. All die Ulayes, die Menschen durch das ganze Welt bewegen, lust ma se Maria vertraue, wann ma beten. Unter deinem Schutz und Schirm flehen wir, o heilige Gottesgebärerin. Verschmäh nicht unser Gebet in unseren Nöten, sondern erlöse uns jederzeit von allen Gefahren. O du glorreich und gebenedeit Jungfrau, unsere Frau, unsere Mittlerin, unsere Fürsprecherin, versöhn uns mit deinem Sohn, empfehl uns deinen Sohn, stell uns deinen lieben Sohne vor. O Herr, gib den Lebenden Gnade und Friede, den Kranken Heil, den Trauernden Trost, den Verstorbenen die ewige Ruhe. Herr, lass sie ruhen in Frieden. Allmächtiger Gott, unser Gebet und unser Opfer steige zu dir empor. Höre auf die selige Jungfrau Maria, die du in den Himmel aufgenommen hast, und entzünde in unseren Herzen das Feuer der Liebe, damit wir dich alle Zeit suchen. Darum bitten wir dich durch Christus, unseren Herrn. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro.
et justum est dicum et salutari, nos tibi semper ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens Aeterni Deus, per Christum Dominum nostrum, quoniam in celus, hodie de Virgo Dei para est assumpta, Ecclesiae Tuae consumende initium et imago, ac populo peregrinanti certis spei et solaci documentum, corruptionum enim sepulcri eam videre merite noluisti, que filium tuum vitae omnis auctorum ineffabiliter desse genuit incarnatum, et ideo choris angelici societati te laudamus in gaudio confitentes. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit, darum bitten wir, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
Mysterium Fidei. Gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenk uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Jean-Claude und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind, in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deine Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird in Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Preceptibus salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Und mit deinem Geist. Weise wir uns ein Zeichen vom Frieden. Agnus Dei
Sieht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, wir haben das heilbringende Sakrament empfangen. Lass uns auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria, die du in den Himmel aufgenommen hast, zur Herrlichkeit der Auferstehung gelangen. Darum bitten wir dich durch Christus, unseren Herrn. Amen. Dominus vobiscum. Per intercessionem Beate Maria Virginis benedicadet custodiat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est.
Wir haben d'Eucharistie gefeiert mit der christlicher Gemeinschaft op der Girster Klaus. Den nächste Sonntag iwwer Dromatmas vun Vilverdang. An lo schalte mat zréck an den Studio. Huh?